Jessica Elber hat einfach einen atemberaubenden Körper. Aber es scheint so, als ob sie ein bisschen zu viel Spaß in der Sonne hatte. Sie war mit ihrem Ehemann Cash Warren in Santa Barts. Die 31-Jährige sah so aus, als ob sie sich fast in der Sonne verbrennen würde. Sie trug ein lila Bikini. Der Sin City-Star trug vorher einen anderen Bikini, als ihren Familienurlaub mit ihrer Freundin Nicole Richie genoss. Es wird Zeit, dass du aus der Sonne kommst, Jessica. Sie hat einfach eine tolle Figur und wenn wir so aussehen würden wie sie, dann würden wir auch so viel Zeit im Bikini verbringen.